Was machst du dagegen, wenn deine Katz immer auf den Teppich kotzt? Joso. Kotz auf Katz. Kabi, was machst du, wenn die Katze kotzt? Hey, wenn deine Katze kotzt, red mit ihr. Dann fängst du eine Beziehung an und dann kommen wir zusammen. Und dann am Anfang versteht sie dich nicht und du redest weiter und weiter und dann fragst du sie mal ganz schüch: „Hey, hast du eine Essstörung?“ Und es entwickelt sich und dann, ja. Und das ist die Geschichte von Milan und vom Joso. Joso. Um was ist es schon wieder gegangen? Ich hab's vergessen. Ah, die Katze kotzt auf den Teppich. Drohe ihr, dass sie umbringst, wenn sie es noch einmal macht. Und dann macht sie es höchstens noch neunmal. Smart, Ah, smart. siebenmal. Sorry, ich habe keine Katze, aber. Hat jemand noch einen zum Katzen, Teppich kotzen? Joso, was machst du? Leute am Tierarzt an und sagen, sie, meine Pussy ist am Squirten. Es bringt nichts, aber es.